Ja, guck mal, ich kann nicht spielen, MK mit Fufu. Der macht mich mental fertig. Wir spielen heute Raw Raw Rocket League mit Maxi und MK. Wir versuchen einfach hoch zu ranken. Ich will nämlich endlich Grand Champ werden und ja. Ich kann nicht mehr sagen, dass ich jetzt Grand Champ bin. Das kann ich nur sagen, ich bin Nord Champ 3. Das ist irgendwie sehr demotivierend. Ach Mensch. Ich bräuchte das vielleicht nochmal im ganz kurzen... Erstmal wieder hochboosten lassen. Na, also... Hey, warte mal, du heißt bei mir Maxi, weil... Jetzt sollte ich doch, oder nicht? Ach so, du hast es dir nicht geändert. Warte, ich dachte, du hast dich geändert. Ihr beide Maxi. Er ist doch voll geil. Ja, total. Ja, mit wem spielst du denn? Ja, mit Maxi. Und mit wem noch? Ja, mit Maxi. Ja, ist doch geil. Das ist perfekt. Total. Guck mal, ich fliege. Oh, knapp. Na, hab ihn fast. Er will noch nicht gelernt. Ja, Maxi. Welcher? Ja, mit Champ 3. Komm, Maxi, du schaffst das. Maxi, Maxi. Ich schieße. Woo, woo. Woo. Yay. Pass an. So ein guter Pass, Maxi 1. Maxi 1. Ich bin die 1. Hä, bin ich jetzt Maxi 2, oder was? Keine Ahnung. Ein Maxi, komm, Maxi. Ach, Maxi. Tuvo, was machst du? Was denn? Der ist am träumen. Fahr mal jetzt hin da. Wieso? Ihr seid beide da. Beide Maxis waren da. Ich bin dran. Ich kann euch nicht auseinanderhalten. Ich bin wieder dran. Hä, warum? Weiß ich nicht. Ihr seid so gleich. Ich war den Schu... Hä, hallo? Das war eine Beleidigung. Willst du jetzt sagen, was er meint? Hä, warum Beleidigung, Bro? What the fuck? Da bist du Ariel wie du. Bro, what do you mean? Du bist voll toxisch gerade. Oh, Maxi. Hallo. Hallo, Maxi. Ja, okay. Wäre Maxi nicht im Weg gewesen? Nein, meiner, Maxi. Mit dir. Ja. Oh? Nein. Wie, was für ein Nein? Wolltest du ihn halten, oder was? Maxi, passt zu Maxi. Kannst du mal dem einen Maxi sagen, dass er nicht so fies sein soll? What do you mean? Ihr seid gar keine Teamspieler. Du spielst immer nur mit zu dir selbst. Boah, wir haben sehr zgeben gewonnen. Das ist auch selten bei uns. Guck mal, ich bin... Was ist da los? Meine Boxen wollten... Nee, nee, ich sage immer Boxen. Oh, Fubu. Nein, los. Okay, Maxi. Da habe ich. Mitte. Oh, du hättest passen können, Maxi. Ja, das war aber schon eine sehr gute Passsituation. Option. Ah, er hat ihn doch noch berührt. Du packst das Fubu? Okay. Oh, genau. Oh, schön, Maxi. Kannst du nicht mehr das Open-Head machen. Hallo. Was ist das jetzt? Pinch. Oh. Korrekt. Ja. Der ist zuerst da. Maxi, hast du den? Ja. Oh. Hab dich gesehen. Oh mein Gott, das ist jetzt gewesen. Ich fliege es da. Aber nur ein bisschen zu schnell, Maxi. Gefährlich? Ja, sehr gefährlich. Oh, oh. Der ist nicht drin, der ist nicht drin. Okay, hätte ich ihn ja lassen können. Oh. Los, Maxi. Ey, was machst du denn? Was macht er? Ich kann nicht mehr. Schön. Hallo? Ich vertraue dir nicht mehr. Du bist für mich ein Gegenspieler geworden. Du hättest nur schneller reagieren müssen. Äh. So, Fufu. Äh. Pinch, Pinch. Wo bist du? Wo bist du? Was denn? Ich hab gewartet. Ich hab den Gegner halt gesehen. Mitte, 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 Mitte. Oh Gott. Nice Blackflip. Danke. Fufu. Wo? Ähm. Noch ein 1, 1. Moe Touch. Nein. Mach mich nach. Ey, ich kann, pass auf. Das Ding ist, der war sehr schnell. Oder das Hussen. Hoch, hoch, hoch. Werb. Maxi, warum bist du oben? Ich hab auf den Aero-Pass gewartet von dir. Nee, den hat Fufu. G, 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 G. Easy. Trau ihn doch mal, Bro. Was ist der? Ja. Oh. Ah, ich hab kein Reset. Maxi. Dafür bin ich da. Dafür bin ich da. Welcher Maxi ist der Oktopus, Maxi? Was für ein Oktopus? Oktopus. Was für ein Oktopus? Bin rechts. Ich bin links. Ich bin rechts, vorne. Okay, hat ihn. Okay. Oh, Maxi. Nächstes Mal hat er ihn. Was denn? Richtig versagt. Ich hab gar nichts gemacht. Natürlich, siehst du doch da. Du fährst da lang. Ich dachte, er hat ihn da, aber. Okay, das Controller, glaub ich, geleckt. Hallo, ich bin hier einsehende Defense. So, Jungs, Mädels. Ja. Alles andere noch dazwischen. Oder dahinter und davor. Wir holen das Ding. Hä? Hä? Sag ich ja. Wo sind die? Hallo? Ah, er fährt einmal weg. Da hab ich keinen Bock mehr. Da geht sein Team mitbomben, das ist wichtiger. Äh, ja, da fährt du wohin. Okay. Eigentlich wär ich zurückgefahren, weil ich immer rechne mit. Ja, rechnest du auf den Pass zu mir? Ja. Okay, sorry. Ja, komm, der war. Bist du mir da vorne, Bro? Hast du easy. Ja, du. Gott, ist der Intro-Grip 2. Ist doch gut. Der war so kacke. Ich hab kaum Boost gehabt. Boop. Schick. Hast du ihn jetzt? Ja. Und jetzt? Nach hinten bin ich. Auch nach hinten, auch nach hinten. Oh, ein weiterer. Was? Boop, was machst du denn? Boop, Mann. Ich bin doch hinten. Ey, Boop, du bist ja enttäuschend manchmal. Wir haben es extra abgesprochen. Ja, true, true. Sorry, sorry. Ich hab keinen Boost. Ich vertraue dir nicht, ich vertraue dir nicht. Ah! Wo berührt ihr dich rein? Es geht weiter. Seid ihr bereit? Team, Arbeit. Ich weiß nicht, wer von euch wer ist. Ich weiß nicht, wer geht. Ihr geht sogar zusammen auf den Ball. Wir heißen ja auch fast gleich eigentlich, ne? Wir sind fast gleich geworden. Wie, was gleich? Ihr heißt komplett gleich. Ja, unser echter Name auch. Oh, gut, das Eigentor. Mexi, was machst du? Bro, was war der Plan gerade? Du bist derjenige, der ge-arrialed ist. Ich bin gar nicht ge-arrialed. Ich war der auf dem Boden. Okay, jetzt kannst du extra rein-chocken, ne? Wo, ich bin links? Welcher von euch? Mach einfach nach links. Guck mal. Bei den einen vertraue ich den anderen nicht. Ja, mit welchem vertraust du? Welche Farbe bin ich, Wu-Fu? Rot oder Orange? Ja, sag du es mir. Ich frage dich ja. Keine Ahnung, sagst du es mir. Ich spiele dich nicht. Ja, okay. Ich bin auch wieder, ne? Von guter Berg, passt doch. Das ist Mexi. What are you mean? Dabei mach ich ein Double-Dot, okay? Ach, scheiße. Okay, wann kommt der? Gleich, gleich, gleich. Halt ich bereit. Mexi! Oh, nein! Mexi! Ich hab's wirklich ein Trolli. Nur Trolls im Team. Keine Ahnung, was du meinst. Wu-Fu holt erst mal 500 Boos, bevor er da hinten wehrt. Ich dachte, ich komm Zeit. Hallo? Erf, den Panzerpollmann. Okay, können wir ganz kurz mal die Runde gewinnen? Ufo, deiner? Okay, ihr beide fliegt. Oh, nice. Ich hab' reingemacht. Ich bin blüfft. Was? Ich bin blüfft. Okay, ich auch. Hey, Armel! Da steh ich mit dem Rücken zu ihm. Kein Problem. Schieß einfach aufs Tor, da ist keiner, Mexi! Okay, okay, okay! Hab' ich! Fuh, Fuh! Stark. Erf geht auch noch rein, ey. Ich kack ab. Ich kack ab. Oh, ich witz' mir ab, MK! Der kam nicht, der schon so. Komm. Oh mein Gott. Der geht, der weiße, sowas geht dann am Ende rein. Ja. Okay. Kein Problem. Cooler Rückpass. Dabei hab' ich den Boost-Problem. Mensch, ich hätt'n haben können, aber bin fünfmal im Boost vorbeigefahren, deswegen... Wir würden niemals verlieren können mit den echten Mexi und den echten anderen Mexi. Fuh, Fuh, du siehst mich, ne? Ne. Ja, da hinten? Ah, okay. Ich seh' dich noch nicht. Du brauchst ne Brille, ne? Ähm. Ich kack ab, wicke! Äh! Ich kack ab, wicke! Ich kack ab, wicke! Wie kann das denn sein? Das Puvu ist eine... ...geborene, komplett durchspiel. Der grüßt so lecker! Der fett! Oh mein Gott! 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 Habt ihr da ein bisschen gebammt? Nice! Super! Geil! Ich lieb' meinen... Ach! Ey, ich hätt' ihn dann weiternehmen können, warum hast du ihn nicht benutzt? Ja, warum benutzt du ihn nicht, ne? Weil du ihn dann nochmal getoucht hast! Weil du ihn dann nochmal getoucht hast! Hättest du ihn nicht getoucht, hättest du ihn sogar gehabt! Ja, als ob! Puvu, deiner! Wie meiner! Maxi ist schon dran! Oh mein Gott! Schade! Oh mein Gott! Ich hätt' Oh! Wow! Was ist da? Was ist denn das für ein Kerl? Wer warst mich denn da? Puhu! Was ist denn? Ich hab' dir geholfen! Ohne mich! Wär das so nicht passiert damit! Oh mein Gott! Die Lache! Ich bin... So ein Rentner, ey! Warte, bin ich jetzt der Rentner damals? Nee! Puhu mit seiner Lacher! Aber wirklich! Nein! Ich kann doch gar den Namen machen, ey! Du war aber wirklich Rentnerlache, Puhu! Fuhu! Okay! Okay! Ich muss ja nicht das... Ah, du fliegen! Keiner kommt dran! Du hast Zeit! Ähm... Nö! Ähm... Maxi? Was denn? Ich war... Was ist das? Der hat so geleckt, der Ball! Ey, die springen aber wirklich alle! Puhu für dich! Okay, Maxi? Ich hab extra den Namen dazu gesagt! Du hättest ihn nur lassen müssen! Aber guter Schuss! Boah! Schaue, ne? Puhu deiner? Puhu! Ich hab extra den Namen gesagt! Den Namen hab ich aber sehr spät gehört! Maxi gönnt halt gar nicht! Bro, das war... Das war Underkey! Ich hab ihn geschubst! Ich weiß nicht, ob das noch drin ist, ne? Aber wir haben noch 20 Sekunden! Doch, doch, doch! Okay, jetzt nicht mehr! Äh... Wow! Danke! Ey, wir haben jetzt echt ein Game! Warum sagt denn keiner was? Ey! Supergut! Maxi! Ihr habt jetzt gesagt! Maxi! Maxi! Siehst du schon mal, wie nutzlos du da hinten stehst! Ja, ach! Oh Gott! 3! Wow! Wow! Ah! Wer ist das? Ich hätte einfach stehen! Ich dachte, der schießt halt richtig! Ich fahr nach Retto! Oh! Jetzt nochmal! Ich fahr unten durch! Boah! Der Arme! Zwei Maxis gegen einen ist halt unter! Ja! Zu viele Maxis! Ich bin aber nur Lack geflogen zum Verwirren! Zu großes Fragezeichen! Glaube ich nicht, dass er drin ist! Das ist ein ganz großes Aufbruchzeichen! Wow! Hey! Okay! Wow! Wenn es euch gefallen hat, lasst gerne einen Daumen nach oben und ein Abo da!